Emil Nolde ist einer der bedeutendsten Vertreter des deutschen Expressionismus und sicherlich einer der prägendsten Künstler zu Beginn des 20. Jahrhunderts. Wenn wir heute auf Nolde schauen, dann tun wir das aber immer so ein bisschen zwiegespalten, weil wir wissen heute, dass Nolde ab 1933 schon glühender Anhänger des Nationalsozialismus war. Und uns ist es eben wichtig, das einzuordnen, dass man Nolde auch begreift und versteht und auch die Problematik um diese Person versteht, wenn wir vor diesen Werken heute stehen. Uns interessiert natürlich, wie sich Nolde über die Jahre entwickelt hat und wie schlägt sich das jeweils in den Arbeiten nieder, die sich jetzt tatsächlich in der Sammlung der Staatsgalerie befinden und die wir in diesem Wüstenrot-Schauatelier-Projekt untersuchen. Das aktuelle Projekt im Schauatelier zu Emil Nolde hat den Anlehnungspunkt in einem großen Forschungsprojekt, was 2018 bis 2022 stattgefunden hat zu Emil Nolde und seiner Maltechnik. Das war ein großes Verbundprojekt von der Hamburger Kunsthalle, der Nolde-Stiftung und dem Dörner-Institut in München. Um das Werk praktisch bearbeiten zu können, müssen wir eben erstmal verstehen, wie ist das Bild entstanden, welche Materialien wurden verwendet, gibt es Dinge, die immer wiederkehrend sind bei dem Künstler. Und um all das eben zu erforschen, brauchen wir verschiedene Methoden, die wir anwenden, eben diese naturwissenschaftlichen Untersuchungsmethoden. Dann haben wir natürlich unsere Seherfahrung, mit unserem restauratorischen Auge betrachten die Bilder, wir tauschen uns interdisziplinär aus und eben greifen zurück auf andere Forschungsergebnisse, um eben eine fundierte Basis zu haben, anhand derer wir dann unser Restaurierungskonzept erstellen. Also bei diesem Werk zum Beispiel hat Nolde sehr expressiv mit dem Pinselduktus gearbeitet. Die Farbe wurde aufgetürmt, richtig, also auch diesem expressionistischen Inhaltlichen gewidmet. Bei der Brandung wiederum hat Nolde eine ganz andere Maltechnik angewendet. Er hat vermutlich mit einem Mallappen gearbeitet, die Farbe aufgerieben, dann wieder abgenommen, wieder eine andere Farbe aufgebracht, wieder abgenommen. Und das ist eben extrem interessant, das zu vergleichen. Wie hat Nolde sich weiterentwickelt oder welche Techniken hat er eben angepasst, verändert und welche Techniken finden sich dann auch wieder. Bei diesem Restaurierungsprojekt haben wir mit unterschiedlichen Methoden gearbeitet, also zum Beispiel auch ganz einfach Streiflicht. Und da lassen sich dann zum Beispiel starke Pastositäten besonders gut sehen. Mit dem Mikroskop können wir dann nochmal uns richtig rein vertiefen in die Malmaterie und eben auch diese Farbwirbel nochmal von ganz nah und betrachten. Wenn man jetzt hier durch das Mikroskop schaut, sieht man ganz toll, wie Nolde jetzt hier diese beiden Personen auf dem Werk miteinander verzahnt hat. Die Farbe läuft so ineinander. Weiterhin haben wir auch UV-Aufnahmen angefertigt von allen 4 Gemälden und dann mittels Fotografie die Fluoreszenz aufgenommen. Das heißt also, unter UV-Strahlung hat die Oberfläche ein anderes Erscheinungsbild als unter Normallicht. Wir haben das große Glück, dass wir hier an der Staatsgalerie auch die Möglichkeit haben, digitales Röntgen auszuführen. Das heißt, wir haben hochauflösende Röntgenaufnahmen aller 4 Gemälde erstellt und können anhand dieser Aufnahmen zum Beispiel auch Pentimenti, also Überarbeitungen, sichtbar machen. Eine punktuelle Technik, die wir noch einsetzen, ist die Röntgenfluoreszenzanalyse. Damit können wir die Elementzusammensetzung bestimmter Punkte ermitteln, anhand derer wir dann auf die vorhandenen Pigmente rückschließen können. Am Ende dieser ganzen Untersuchungskampagne, die wir jetzt durchgeführt haben, steht eben dann die Summe an Erkenntnissen, die uns dazu bringt, eben ein fundiertes Konzept erstellen zu können und dann die Konservierung der Gemälde auch zu beginnen.